Der Poitavine ist eine von der FCI anerkannte französische Hunderasse. Herkunft und geschichtliches. Entstanden sind die Vorläufer dieser Rasse um 1692, als der Marquess de Lare Fuchs Hunde mit einheimischen Lauf und Schlägen kreuzte. Als Meutehund bewährte er sich hervorragend. Als Wolfsjäger wurde sein Mut bewundert, seine Schnelligkeit und seine Nase. Die meisten der ursprünglichen Poitavines wurden während der französischen Revolution getötet. 50 Jahre später vernichtete eine Tollwut-Epidemie die überlebenden Meuten. Mithilfe des English Foxhound wurde die Rasse wieder rekonstruiert. Beschreibung Der Poitavine ist ein bis 72 cm großer Jagdhund, dreifarbig. Mit schwarzen Mantel oder großen schwarzen Flecken, selten weiß und orange oder wolfsfarben, das Fell der Hunde ist kurz und glänzend. Die Ohren sind etwas tief angesetzt, fein ledrig, halblang und leicht eingedreht.